Ihr Lieren, meine Singer, sammelt eng zusammen. Kommt her zu mir. Blei wie die Kropfen in der Pfanne. Wir wollen uns dieweil mit Singer vertreiben. Ihr lieb meine Singer, fangt's tapfer an. Zu grüßen wollen wir's heben an. Grüß ma, Gott Vater im höchsten Thron. Und grüß ma a, sein einiger Sohn. Grüß ma den Heiligen Geist mit Namma. Und grüß mir sie, alle drei zusammen. Grüß mir Josef und Maria rein. Und grüß mir auch das kleine Kinderlein. Grüß mir auch Ochs und Eselein, welche stehen bei dem Krippelein. Grüß mir sie durch Sonn- und Mondenschein, der leucht übers Meer und über den Rhein. Grüß mir sie durch Laub und Gras, der heilige Regen macht uns und eng alle nass. Grüß ma den Kaiser mit der Krone. Und grüß ma den Master, der's machen kann. Grüß ma auch die Geistlinger Herren, weil's uns erlaubt haben, das Gespiel zu lernen. Grüß ma den Herrn Richter mit seiner Beschwerd, denn die sind der Ehren wert. Grüß ma die ganze ehrsame Gemahn, alle, wie sie da versammelt sind. Grüß ma den ganzen ehrsamen Rat, wie ihn Gott dazu verordnet hat. Grüß ma sie durch alle Würzelein, so viel, als in der Erden sind. Ihr lieb meine Singer, fangt's anders an. Den Stern zu grüßen, wollen wir's heben an. Grüß ma die Sternstange, an der unser Stern tut hangen. Und grüß ma unsere Sternschar, daran unser Stern umherand fahr.
grüß mir alle Hölzelein, so viel als in dem Sterne sind. Ihr lieben meine Singer, habt's mir wohl vernommen, dass wir den Stern haben angesungen. Angesungen. Grüß mal unseren Mastersinger gut und grüß mal unseren Mastersinger sei Hut. Und grüß mal unseren Lehrmaster in der Tat, weil er uns mit der Hilfe Gottes gelehret hat. Ihr lieben meine Singer, habt's mir wohl vernommen, dass wir das alles haben angesungen. Angesungen. Herein an allen Spott, an schönen guten Abend, geb ein Gott. An schönen guten Abend, a glückselige Zeit, die uns der Herr vom Himmel geit. Ehrsame, wohlweise, großgünstige Herren, wir are tugendsame Frauen und Jungfrauen in allen Ehren. Bitt, wälz eng nit verdriessen lang, a klorne Weil uns zehren an. Was wir eng jetzt wird bringen fuhr, is nit von uns erdichtet nur, is a von Heiden nit erdacht, sondern aus der heiligen Schrift vollbracht, nämlich von der Geburt unseres Herrn Jesus Christ, die uns zum Trost geschehen ist. Drum,
wann ihr's wollt hören, in guter Ruhe. Schweigt still und hört uns fleißig zu. Gegrüßet seist du, Holdselige, Gott der Herr ist mit dir. Denn du bist gebenedeit unter den Weibern, denn du sollst schwanger werden und einen Sohn gebären. Des Namen sollst du Jesus hassen, und er wird ein Herr sein über sein Volk, ewiglich. Wir solltest zugern, sind dem Malen I von keinem Manne was? Sieh, ich bin der Engel Gabriel, der dir verkündet. Die Kraft des Allerhöchsten wird dich überschatten. Drum a des Heilige, das von dir geboren wird, wird Gottes Sohn genennet werden. Und sieh, Elisabete, deine Freundin, ist auch schwanger mit einem Sohn in ihrem Alter und geht schon im 6. Monat, die im Geschrei ist, dass sie unfruchtbar sei. Denn bei Gott sind alle Dinge möglich. Sieh, ich bin des Herrn Magd, mir geschirr, wie du hast gesagt. Zu Augustin sei dein.
Kaiser Augustus hat da Gebot getan. Es zu schatzen sich lassen, a jedermann, bei Straf all Häupter insgemein, zur Zahlung des Tributs bereit zu sein. Weil nun all Geld in meiner Hand zu unserer Notdurchfahrt anquant, ka Groschen zur Zeit in meiner Macht. Solch Ölend sei leider Gott geklagt. Was er kam mit der Gold zu bekümmern, mei Kräften haben abgenommen. Dies Handwerk eh weiter nicht was zuhörbar, welches mich schmerzlich tut, betrüherbar. Da will ich den Tribut entrichten, mit des Augustus willen schlichter. O Josef, gebt's ein wenig zur Ruhe. Ein Freund will ich ansprechen, morgen früh, das Geld zur Schatzung borgen. Seid diesfalls ahne Sorgen. Maria, wer hat das Geld so viel, der dir die Summ vorstrecken will? Es Geld mangelt sich an alle Ende. Gott wohl unser Sach zum Besten wenden. Andere Mittel sind nicht zu finden. Lass das Äxlein uns anbinden und mitführen nach Bethlehem in die Stadt, wohin uns Augustus beschieden hat. Es um billige Bezahlung verkaufen. So mag's noch gut ablaufen. So, mal das Äxlein zur Schatzung geben, wovon wir erhalten mal weiter das Leben, woran ich setz all Hoffnung und Heil, solch ich solch ausbitten feil. Voran, da wird zwar zur Schatzung Schand zu geben, ist das Glanzte davon zu erwägen. Maria, mit dem Eslan bring herbei. Ich will mit dem Eslan nicht weit von dir sein. Mit Name Rufinus benannt. Bei den Mavellen kehren ein und einstüllen Ochs und Eselein. Sonst andere möchten vorkommen und hätten das Logement eingenommen. Dieweil viel Volk, sondern Zoll, Maß und Weiß, jetzt und nach Bethlehem zureist. Schau an! Die Stadt tut sie fast nahm. Lass uns das vier Wenk jagen, dass nicht gespürt wird dös Tor und ma über Nacht müssen bleiben davor. O Josef, eile du nicht so sehr. Der Gang, der kommt mir an zu schwer. Von Eis ist viel zu glatt die Bahn,
am ständig voll zu besorgen haben. Meine Glieder sind von der Kälten eingenommen. Ich fürchte, es möchte mir sehr übel ankommen. Abends will man die Glieder erweichen und mit warmen Tüchern bestreichen. Maria, jetzt so ich bei dem Wirtshaus bin, da ich vergiss die zu führen hier. Grüß Gott, ruf ihn, mein guter Freund. Könnt ihr uns nicht beherbergen heut? Mach's an sein Watt von langer Pass, wo auch ein jeder Wandersmann wohl was. Die Luft hat uns heftig zugesetzt, mit Schärfen die Gesichter abgefetzt. Mein Freund, wo anders ein Kind wendet, besetzt ist schon mein Logement. Setzt all Zimmer und Gemach. Soll ich's glaubt, wie ich ein jetzt in Wahrheit sag. Ich, als der Wirt von meiner Gestalt, hab über Haus und Logement gewollt. Nun, kamen weiter, mir ist bekannt, der uns möcht reichen, ach hilfliche Hand. Doch will ich nicht an Hilfe verzagen und unser Glück noch weiter wagen. Den Nachbar grüßt man üblichermaßen, ob er etwa uns möcht in sein Haus einlassen. Mein Freund, habt ihr keinen Platz im Haus, dass man wenn ruhen aus? Was hab ich mit Eng und engem Weibschaffer? Wer weiß, wo ihr seid hergelaufen? Ich kann von anderen Leuten mehr haben als von dir, du loser Bettelmann, Pöckchen und Verzug von meiner Tür! Macht's weiter hier, Karl und Romir! Erbarmen will sie der höchste Gott, was wir abziehen müssen mit solchem Spott. Vor Kälten und Angst müssen sterben, kein Herberg können wir erwerben. Meine Frau, was erhebt ihr für ein Klagen? Wählt ihr hier gänzlich verzogen? Ihr seht zur Zeit du selber wohl, dass mein Haus mit Fremdlingen ist voll. Da wählt ihr nimmer mit an Stall für gut. So will ich eng schaffen, guten Mut. Mein lieber Wirt, es gilt uns alles gleich, wie wir liegen über Nacht, hart oder weich. Dass nur das Antlitz uns bestreicht, kein Schnee und kein Wind uns täglichermaßen durchweht. So tretet ein in allem voll, bis leer mein Haus wird. In dem Stall.
morgen früh will ich aufstehen und nach Kana zum Metzger gehen. Anbieten will ihn düster. Will hören, was er wird geben dafür. Dann will ich den Tribut entrichten, nach des Augustus Willen schlichten. Ob er das Tierlein noch gelten so viel, dass man dadurch ein langer unser Ziel? Nun zweifle man nicht daran. Ich hoffe, noch etwa bereit zu haben. O Josef, die Zeit ist schon vorhanden, dass ihr erlöst werdet von Frucht des Banden. Die Geburt sich nahen tut herbei, wie mir's Gabriel verkündigt frei. Den Wirt bitt, dass uns möcht verleichen und lassen in sein Haus einsteigen. Maria, unser Bitt wird der Schwellige werden, dieweil ma zu viel auf einmal begehren. Doch will ich zu dem Wirt getrost hingehen und mich in sein Behausung umsehen, ob er etwa ein Platz mehr gefunden werde. Titus, uns ist heim ein Kind geboren, wer uns in der Nacht als Kar erfroren. Drum sei gebeten, lasst uns behend einstiegen in enge Logement. Wolli, enge Bitt wollt gern Platz geben. Es sind nur jetzt zwei Dutzend Kummer eben, die besetzen all Zimmer und leere Städte. Schaut, wo ihr mit dem Kind weiter eingeht. Ich, als ein Wirt von meiner Gestalt, hab in mein Haus und Logement gewollt. Maria, unser Bitt ist all vergeben. Wir müssen im Stall bleiben, ja vor eben. Dass das düst Kind vor der Kälte frei mag sei, leg's in die Krippe zwischen Ochs und Eselein. Oh, Josef, mein Lieb, mag die Welt.
wird der Letzte sein. Dieweil komm ich gar auf die Erst herein. Husch, husch, wie ist das Heim so kalt. Man möchte ja fast erfrieren bald. Ich hab dem Stichen meine Handschuh glichen. Ich hab's ihm glichen um und um. Wo lauft denn nur mein Bruder der Stichel herum? Wie sieh ich mich um? Oh, und alles gseh'r. Komm schon, mein Bruder Stichel, ah, daher. Hey, hey. Ich hab vermohnt, ich wär der Erste da. Dabei ist mein Bruder Gallus auch schon da. Stichel, wie steht's bei unserer Herd und Schaf? Ei, bei dir hab ich mich bald gefreut. Ei, hast du dich bald gefreut? Ich her meine beiden Hände. Ei, hast du nur zwei? Alle hundert und tausendmal lügst du mir was vor. Ha, wo lauft denn unser Bruder Wittok herum? Ich sieh ihn um, an alles gseh'r. Hey, Schwab! Komm gleich, mein Bruder Wittok, auch daher. Ich hab vermohnt, ich wär der Erste. Bei den Herden und bei den Schafen, derweil komm ich gar auf die Letzte rein. Du machst allemal an so einen Spatengang. Mei wei, hat mich nicht lassen, nicht geht. Ich hab ja müssen zu fürchten Schuch, flicken und nähen. Aber wenn uns die Kelten will so fortfahren, dann müssen wir uns meiner Treu besser bewahren. Stichel, ist dir die Zeitung wohl bekannt? Wie des Kaisers Pfleger Cyrinus genannt, satzt eine Schatzung überaus groß, dass er jedes Haupt sich soll kaufen los. Bei Straf all seines Hab und Guts. Wer kann dabei sein guten Murz? Ei, Gallus, was erzählst du immer da? Ist, was du sagst, eigentlich wahr? Gestattet kann nicht werden das Begehren, dass unser Volk möcht leichter sich ernähren. Ach Gott, hat das Begehren noch kein End. Oh weh, unser groß Jammer und Elend. Ich hab gemeint, es solle sich bekehren, dass wir uns möchten leichter ernähren. Unglück haufenweise kommet herbei. Niemand mag sein von diesem Jammer frei. Och, mein Wittok, du hast nur nichts klagen. Lass mir erst recht von Armut sagen. Bei mir Unschuldigen, da geht's zu. Ich hab weder Tag noch Nacht der Ruhe. Gestrigen Tags war ich bei meinem Gesind auf dem Feld. Die Schäflein all da fleißig zählt. Befinden sie aber nicht gar so viel an der Zahl, die Ursache ich dir sagen will. Erzählst du, alter Kauderer? Anteil hat's mir der leidige Wolf zerrissen. Vielleicht haben's da die Metzgerhund da bissen. Dann ist es sicher unversehenerweise geschehen. Muss denn alles mit dem Wolf dahin gehen? Stichel, halt still dein Mund. Es beißt der Wolf so hart wie der Hund. Jawohl, noch härter. Was du auch weiter noch willst sagen, musst du gleich bei der Herden vertragen. Von mein Weib hab ich Plätzen und Nudeln mitgebracht. Nur sei ein gutes Nachtmahl gemacht.
Ist ein ordentlich Stückchen Schmalz auch dabei? Wie eine Faust. So groß Stucker. Drei. Neuli, mir weitläufig wird erzählt, wie auch Gott von Ewigkeit hat auserwählt, dass der begehrte Messias in die Welt soll kommen, zu Trost und Erlösung aller Fromme. Alsdann wäre man von aller Mühe und Last enthebet werden. Ach, wär das nur heim zu bewandt, dass der Messias wär bei der Hand. Als dann wollt man froh locker und springen und Gott mit Freuden das Grazia singen. Zu welcher Zeit und Uhr sollte es geschehen, dass wir der Armen Trost möchten sehen? Die Zeit ist uns zwar nicht genannt, das Ort ist uns sehr wohl bekannt. Zu Bethlehem soll er werden geboren, von einer Jungfrau auserkoren. Nur hört, ihr lieben Brüder mein, wollen wir nur alle drei beisammen sein, jetzt wollen wir uns ein bisschen niederlegen. Und der kleine Weil schlafen der Leber. Wegsieren. Unseren Schlaf tut es durchwirren. Wunder groß und Wunder über
schau nur ein wenig über den Hut aus. Albe Hände, sieh hier ein helles und ein großes Licht. Was scheint dort für ein Gesicht? Eine Stimme ich her, so hell und klar. Scheint mir, es wäre der englische Schor. Es ringt, das alles dotschelt. Mein Bord ist starr vor Eis. Stiefel! Steh auf! Der Himmel kracht schon! Schon alt nur dazu. Stiefel, steh auf. Die Waldfegele, Biber schon. Ei, lass die Biber. Haben kleine Kipp, haben bald ausgeschlafen. Stiefel, steh auf. Die Fuhrleute kläschen schon auf der Straße. Ei, lass die kläschen. Komm noch gar weit vorn. Ei, du musst da aufstehen. Gib Obacht, es hat Glatteis. Ei, oh. Alle hundert und tausend. Machst du mir das Maul erst auf, wenn ich meinen Kranzen aufgeschlagen? Ha? Mei, Gallus, was hat denn dir dran, dass die neben meiner so umgekugelt und umgewalzt hat? Was hat denn dir dran? Was mir geträumt hat, das kann ich dir gar wohl sagen. In einen Stall ging ich hinein, darinnen Ochs und Eselein, an einem Krippelein fraßen. O edle Hort, o Jungfrau rein, die Klärlieb bei ihm saßen. Jetzt bin ich gleich vom Schlaf erwacht, geb Gott der Trage mir eine Nacht, wollt gern bis sieben schlafen. Ha, mein Mittag. Was hat denn dir geträumt, dass die neben meiner so umgekugelt und umgewalzt hast? Was hat denn dir geträumt?
Was mir geträumt hat, das kann ich dir gar sagen. In Weihnachtstagen in der Stille ein tiefer Schlaf mich überfiel, mit Freitrat ganz begossen. Meine Seele empfing viel Süßigkeit, viel Honig und viel Rosen. Hammer Stichl, und was hat denn dir traut, dass du dich neben meiner so umgekugelt und umgewalzt hast? Was hat denn dir traut? Was mir geträumt hat, das kann ich dir gar wohl sagen. Zu ersehen. Aber was für ein Geschenk möchte man präsentieren? Was für ein Opfer möchte man dem Kind offerieren? Eine Flasche voll Mühle würde ich dem Kind verehren, damit ihn seine Mutter möchte weiter ernähren. Schönes Lamm hab ich unter meiner Herd, welches das Kind gar wohl ist wert. Das will ich mit meinem Stab umfangen und über meine beiden Schultern machen. Ich will mitnehmen ein wenig Wohl, das in seine Mutter fein dreilegen soll. Die Nacht ist verzwistert. Komm mit mir sehen, um ein Recht und ein Unrecht zu
Ist niemand vor der Tür, der uns an das begehrte Urt hinführt? Mein Freund, wen suchet ihr wohl hier? An, der Eng wohl weiterführt. Sei gebeten, sag mir, wo steht hin? Enger Gedanke und eifriger Sinn. Alt Vater, man suchen Gottes Kinderlein, dass uns all hier sollt geboren sein. Man begehreten, ob es werde gewiss, so uns die Geschichte verkündiget ist. So ihr dies wollt, so tretet herein. Hier liegt das gewünschte Kinderlein. Merk auf mein Herz und ziel dorthin, was liegt dort in der Krippe drin? Es ist das liebe Jesulein, es ist das schiene Kinderlein. Gegrüßet seist du, Kinderlein dort. Wie liegst du da so elend und hart? Kein Bett, ein Bett von Stroh, von keiner Feder zort, sondern von spießigem Heu so hart. Dein Geburtstag nicht zur Sommerszeit, sondern zur des Winters Bitterkeit. Für dein Lierling und Rosenweiß erwählst du großen Frost und Eis. Dein Wangerlein weiß, dein Naselein zart, wie sonst sie dir so gar erstarrt. Und deine lieben, güldenen Äugelein, die mit bittern Tränen begossen sein. Da bringe ich dir, Jeselein, ein wenig wohl, dass dir deine Mutter feit reinlegen soll. Bringe dir ein wenig Müll noch, dass dir deine Mutter macht einen Koch. Und wann ich öfter mich zu dir käme, würd etwas Mehres mit mir nehmen. Du Kinderlein zart, wie liegst du da so gar erstarrt? Dein Saal des Himmels ist der groß. Kommst auf die Welt, arm, nackt und bloß. Da bring ich dir a Flaschen voll Milch, hiermit ich mich in deinen Schutz befiehl. Gott grüß dich, du liebst Kinderlein. Gegrüßet seist du, liebst Jesulein. In den Stall geboren, müssen dich ernähren deiner Mutter Brüst. Bring i, Keni, Lammlein klein. I bitt, du willst damit zufrieden sein. Es Hirten, ich sag eng, fleißig Dank, vor enger wird's Opfer und Geschank.
wie ist nur das bewandt, dass er geboren ist so unbekannt und leid solch Hunger, Frost und Kält und da regiert die ganze Welt. Auf Erden ist er kummer arm, auf das ein jeder sich erbarm. Und in den Himmel mache reich, sam seinem lieben Engelein gleich. Dies hat er uns getan zu dem End, dass sich der Mensch von der Hoffart abwendet und nicht an solchen Pracht und Ziel, sondern ein demütiges Leben führt. Uns kann wohl wachsen der Mut, weil er geboren ist aus königlichem Blut. König David ist auch ein Schafhirt gewesen, dessen hab ich in der Schrift gelesen, der durch seine königliche Tat den mächtigen Goliath getötigt hat. Aber wenn wir das unter dem Gesellen werden sagen, was ihr alle hier habt zugetragen, kann Glauben werden sie uns geben, schon ein groß Gelachter erheben. Denn ich mit der Sache so bewandt, dass es übersteigt allen Menschenverstand. Ohne Gefahr kann ich es nicht verschweigen. Ich muss gehen, es den Herrn anzeigen und morgen in die Stadt gehen und es dem Statthalter zeigen an. Siehe, unser Kriegsbus kommt auch herbei, der uns wird gesucht haben auf der Frei. Grüß dich Gott, mein lieber Kriegsbus. Dank dir Gott, mein alter Stichel, dank dir Gott. Wie steht's mit unserer Herd und Schafen? Wally, die Schaf in der Hut noch bei Sammersam. Wohl von die Großen bis auf die Kleinen. Was bringt ihr denn für eine Zeitung neu? Ist wahr, was das Volk erhebt für ein Schrei? Wahr ist, zu Bethlehem liegt das Kinderlein. Kinderlein? In einem Krippelein zwischen Ochs und Eselein. Eselein? Wann du auch das Wunder möchtest ersehen, musst morgen früh auch aufstehen und mit uns gen Bethlehem gehen. Bethlehem gehen? Ist weit dahin. Bis hier kommst. Bis hier kommst. Ja, ja. Ich will mich irgend bedenken und will dem Kind einen Zipfel von meinem Pötzwerk schenken. Und die Hirten wohlgemut waren bei dem Schafhirt, dessen Fleiß bei ihrer Hut und legten sich schlafen zu ihnen drei Thank you.
ehrsame, wohlweise, großgünstige Herren. Wir auch tugendsame Frauen und Jungfrauen in allen Ehren. Bitt, wälz uns nicht vor Übel han, weil ihr unser Spiel habt gehört an. Wälz uns zum Argen nicht auslegen, sondern unserem Unverstand die Ursach geben, wann wir etwas gefehlet hier und nicht gehalten die rechte Zier. Sondern jedweder das Best betracht, so wünsch mir von Gott dem Allmächtigen a recht gute Nacht.